Seid ihr bereit? Leute, wir haben das Jahr 2025 und ich habe die Dubai-Schokolade. Ich habe die noch nie probiert. Ich weiß, es ist ein bisschen spät. Aber hey, let's try. Ich bin euch ehrlich, das Ding hat 15 Euro gekostet. Mal schauen, ob es schmeckt. Ich habe schon so lange drauf gewartet, einmal das in der Mitte so durchzubrechen. Seid ihr bereit? Ah, ich bin nicht bereit. Seid ihr bereit? Oh. Ich habe es mir irgendwie ein bisschen schöner vorgestellt. Okay, ich probiere die jetzt. Die sieht so aus, tatsächlich. Ich finde sie lecker tatsächlich, aber ich würde sie mir nicht nochmal für 15 Euro holen. Ja,